Musik So meine Freunde, jetzt sind es wieder euer Popiker, willkommen bei Watch The Gegenwind. Herzlich willkommen zu I Love Your Glas und heute die Klasse von Matti, vom guten alten Mattwurstbrot. Wextre Kanzler, jetzt schaltet ihr immer schnell ins Magazin, extra 1 Kugelseschrober, extra 2 Zähigkeitenblinderer, extra 3 Taktik-Masko-Waltkarts, extra 1 Kugel und extra 2 Kugel, meine Freunde. Gute alte Matti, hier, mein guter. Nuke Tower in 225, dem war der USA frei für alle, meine Freunde. Mal gucken, wie es abgeht, Mattis Klasse, Matti. Vier Leute noch drauf, gar nicht gut, gar nicht cool. Musst der Bubik erstmal hier rumschaden, ein Spahn, einer, wüsste ich doch hier. Störb doch, du Arschkern, weil du kriegst vom Sack hier. Ja, komm doch von hinten. Rhythmo Keiko, Alter. Du Blödfein. So. Schau, hier, siehst du mit der Keine. Ja, Schneiber mich noch weg, Rhythmo Keiko. Mensch. Oh. Hier gibt es noch eine Krawalle. Hier gibt es Krawalle, Freund, ne? Ja. Der Fing, Alter. Blödfein. Lass mich in Ruhe hier die Scheiße machen. Bleib stehn. Alter, ich habe wieder keinen Aim, he. Ich habe wieder keinen Aim. Kommt jemand noch einer drauf? Endlich sind wir fünf. Juhu. Na, wo ist hier einer, he? Wo sind denn die alle? Spielnen die alle Katze und Maus mit dem Bubikern? Ey, das ist nicht der Ernst, ne? Dass ich jetzt hier übelst vor den Sack kriege. Oh, jetzt kommen ein paar mehr drauf. Endlich, Freunde. Jetzt kann man so... Ja, wirft ihr mich mit dem Tomahawk ab. Was ist denn jetzt los? Die Klasse kann man doch gar nicht versauen. Wo ist denn hier noch... Oh, Headshot. Ja, Rhythmokeko. Ja, ist gut. Lasse deinen Freunden freien Lauf. Ja, jetzt, jetzt. Die Kikoschen, Alter. Ey, das ist nicht der Ernst, ne? Ich kriege jetzt hier so von Sack. Bernie, hilf mir. Bernie, der Bernie sitzt nämlich gerade noch neben mir hier und schillt sich der Eierwund. Legt das in Sandkasten und buddelt! So, jetzt aber. Puppikers wäre da hier. Jetzt gibt es schon einen Sack. Jetzt hat er wenigstens fünf Kills. Anstatt zehn. Wow, was ist los, Alter? Lasse mich in Ruhe, ey. Wow, ja! Guckt's euch an, Freunde. Puppikers, begetan! Haben wir noch einen zur Wampst hier. Das dumme Schwein. Ja, bleib da nicht an der Puppe stehen. Die pumpst eh nicht mit dir. Der Bernie, der Bernie kann sich nicht mehr verlachen, Freunde. Und ich glaube nicht mehr. Jetzt ist gleich mein Eben futsch. Musst doch aufpassen hier, wenn der Puppiker loslegt. Hier war doch noch einer. Schillt der hier oder was? Mit seiner Schlamm-Action. Sacken schon mit seiner Schlamm-Action. Hier unten ist Party, Freunde. Nee, nee, das ist oben. Das ist oben. Macht euch da hoch, hier. Schillt der da im Bürostuhl! Und lässt sich der Eierblau färben! Freunde, wo ist denn hier noch einer? Double Kill! Puppikers back! Alter, scheiße! Auto-Shotty-Spaßt. Ja, ist leid. Jammer nicht rum, ey! Genuglafen hier! Oh Gott! Kommt der mit der Kap 40 um die Ecke gejagt hier, das dumme Schwein! Wo ist denn hier noch einer? Komm, zeigt euch, Freunde! Wo seid ihr, hä? Puppiker muss es krachen lassen hier! Ist immer noch einer? Hallo? Ja, haben wir den nächsten. Hier ist noch einer, Freunde. Ja komm, das ist ein Leben nicht klar! Oh, weggenatzt hier! Oh, jetzt hab ich Angst! Boah! Die Hand der Kille hat ihn voll weggeräumt. Ey, habt ihr das gesehen? Habt ihr das gesehen, Freunde! Lass mich in Frieden! Nein! Oh, guck mal, Freunde. Der hat auch so viele Kills wie ich. Der hat auch so viele Kills wie ich. Boah! Lass mich in Ruhe! Fettsack! Ja, haben wir doch! Jetzt geht's los hier, Freunde! Jetzt geht's los hier! Nein! Da kommen wieder drei Leute von der anderen Seite und hast sie nicht gesehen! Da bist du nur am rumchanchen hier! Mensch, lass mich doch in Ruhe mit deinem Mist! Du blödkack Arsch! Ja, genau, Slice! Stell dich wieder da oben hin, wo ich dich wohl nicht sehen kann! Oh, kein Aim! Habt ihr das gesehen? Schieß auf die Klemor! Bam! Aber noch Klemor zerstört! Ja, watsch! Scheiße! Mensch, das macht das Erster hier! Nicht Retter! Bleibe stehen da hier! Kommen! Mache Schalldämpfer ab! Lass mich! Lass mich! Mensch, Teng, Alter! Jetzt kannst mich mal jetzt hier! Wo ist denn hier? Metti, die Klasse ist episch! Lass, ich muss ja mal bitte noch was reißen! Oder wo bitte? Mensch, ja, spring hier anunter! Mache 3000 Grad Drehung! Scheiße, kommt schon, wird da der Sniper-Idiot von hinten! Wach jetzt im K-Pup! Ach nee, rüssen Kekko! Kommt hier, Freunde! Wo sind sie? Wo sind sie? Hä? Die können sich dann haben hier! Die können sich dann haben hier! Komm, mach ein Sprühfeuer! In deine Fresse! Scheiße! Kokoschin, Alter! Mann! Wo ist denn der Klappspaken? Scheiße, wird er, der! Der versucht mich zu ärgern, Freunde! Komm, wir setzen uns ins Ecke! Nee, machen wir nicht! Wir müssen ein bisschen Jass heben! Guckt euch das mal an, die Scheiße! Wo ist denn hier jetzt noch einer? Ja! Ja! Nee! Alter, das darf nicht wahr sein, ne? Ich krieg so nen Klaps! Und der Typ, der spielt doch mit K-40, ne? Ja, haben wir noch einen! Komm, Freund, das wird noch was hier! Nein! Slice, Alter! Mann! Fuck! 30,9, Alter! Alter! Wie hab ich eigentlich Alter gesagt in diesem Scheißspiel? Hör auf, die Leute zu beleidigen, Rhythmokeo! Das macht man nicht! Ne? Nur, dass es bescheid weh ist, Junge! Du Arschloch! So, nicht ihr Freunde Dritter sind wir geworden! Was soll's? Epsch rundiger mit Mattis Klasse! Das darf man sich gefallen lassen! Beim nächsten Mal wird's besser! Renn ja, hau'n, euer Bubiker bis zum nächsten Mal! Plir, leb!